Wir kommen im Land, hier im Land der Vollidioten, mir kommt es davor, als wären so lebende Tode, lebende Tode, die tot durchs Leben gehen, und die den Sinn einfach nicht verstehen. Ja, wisst ihr was, es kommt einfach so krass, und Mädels, ja, die machen sich die Höschen nass, der Reim ist so krass, es sind alles Vollidioten, herzlich willkommen im Land der lebenden Tode, Vollidioten, die nichts wissen, hey, wisst ihr was, Leute, ich muss euch einfach dissen, ihr habt bei mir verschissen, ihr könnt einfach nichts, und dies hier ist mein Reim, und es geht einfach so fix, es geht einfach so fix, und du sagst, es wäre nichts, ja, wisst ihr was, es ist einfach nichts, es ist nichts, ihr seid einfach nur hohl im Gehirn, hey, wisst ihr was, er sieht man gar nicht gern, ich weiß, vielleicht bin ich einfach zu konkret, doch, wo ein Wille ist, ist immer auch ein Weg, der Weg, der geradeaus war, der geht auf diesen Reim, könnt ihr trauen, hey, wisst ihr was, ihr habt die Hosen voll, und sperrt alle ein, und baut einen Grenzsaun, ja, wisst ihr was, ihr seid einfach dumm, bitte fragt nicht, wieso, fragt nicht, warum, hey, wisst ihr was, das war MC Thomas, er, und das war der Reim, hey, wisst ihr was, das ist das Vollland der Vollidioten, hier sind alle daheim, yeah.